Gattemäusi, möchtest du gerne in deinen Garten? Kannst du gleich raus. Ich muss nur einmal kurz im Resthof fahren. Oh, jetzt ist er schnuffig mit mir, ist er schnuffig mit mir. Möchtest du in deinen Garten? Ja, aber kann ich jetzt nicht. Wir müssen erst mal den ganzen Kram zum Resthof fahren. Ich muss jetzt erst mal kurz los. Guck mal, Püpi schläft noch. Das Hasekind kommt auch. Hasekind. Ja, kann ich jetzt nicht in den Garten lassen. Ich muss erst noch mal los. Seid nicht so schnuffig mit mir. Feiner Linus. Ich komme gleich wieder. Ich bringe nur den Kram weg da. Und dann könnt ihr den ganzen Tag im Garten rumtuben. Na gut, ich muss ja noch einkaufen, aber dann könnt ihr ja der Enggarten sein. Vielleicht stelle ich heute schon einen Stuhl raus. Hm? Hasekind. Hasekind. Komm gleich wieder. Hm? Oh, bettelst du sogar schon wieder? Gatsamäusi. Hm? Nicht schnuffig sein. Oh, ich schmuste jetzt schon mit meiner alten Socke. Guck mal, die Püpi, ja? Die interessiert das alles gar nicht. Ganz gleich rein. Und wehe, die Amseln da hinten. Die brüten da hinten. Nicht jagen die Amseln. Die wollen ja nur brüten. Hm? Bring ich das alles weg. Und wenn da keine große Schlange ist, dann bin ich gleich wieder da. Oh. Bis gleich, meine kleinen Kater.